Howdy und jetzt wieder Satz zu Timberborn. Ja, also, in der letzten Folge war ja ein bissel am Gähnen und so. Und mir haben mal festgestellt, mir brauchen mal da, mir haben jetzt wieder Wotter, seh ich grad. Wotter lauft wieder. Hab ich das? Ah, okay, das hab ich anscheinend, das weiß ich schon nimmer. Obwohl es erst en Tag her ist, wo ich das aufgenommen hab. Aber okay. Das haben wir, das haben wir. Da haben wir wieder alles angeschalten. Ah, ne, dann brauchen wir wieder. Es geht langsam das Wasser aus, gell? Crazy. Langsam, aber sicher, ne? So, das da. Da haben wir bestimmt nicht auf anderthalb runnergeschalten, gell? Nein. So. So, also. Also, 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 mir wollten mal Holz. Also. Ah, genau, da haben wir. Da sind wir. Mir haben da angefangen. Ah, jetzt weiß ich's wieder. Wir sind dabei, dass wir diesen Damm da vergrößern oder verbessern. Weiß nicht. Da braucht man da eine Treppe. Seh ich grad noch. Da müssen wir da einen Weg bauen. Etwas. Dann kann man doch prinzipiell auch mal aufkommen. Okay, also wenn ich das seh, da kann man da ja eigentlich auch machen. Aber machen wir jetzt, glaub ich, erstmal nicht. Das ist dann was für später, wo ich sag, da müssen wir ein bissel wegsprengen, dass man das ein bissel anders baut und aufbaut und abbaut. Ich weiß gar nicht, soll man sprengen oder macht's mehr Sinn, mit Erdbagger abzubauen, weil dann kommst du halt auch, wo hab ich jetzt auf einmal 500 Baumstämme her? Hä? Von wo han die bitte? 500? Ah, da han die. Oder? Die da? Ja, da han 170. Bringt mir irgendwo Holz hin? Nö. Produkte hinzufügen. Holzscheite. Bitte, bitte, bitte. Danke, danke, danke. Bitte einmal das machen. Die bauen ab, stimmt. Die bauen ab. Weil ich das ja alles gekennzeichnet hab. Hä? Ach, das ist jetzt erst. Ah, jetzt, da haben wir. Wir haben ja jetzt erst wieder an dem Punkt, dass wir haben. Und sie haben jetzt grad am Auffüllen. Jetzt da. Okay, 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 okay. Dann gehen wir jetzt mal auf den Dreier-Speed wieder auf hier. Ich weiß nicht, sollen wir das weiter abbauen lassen da? Oder sagen wir jetzt, ah, das haben wir jetzt. Das, vor allem jetzt immer noch, wo haben die bei denen herum? 100? 100? 200, 300, 300, 350. Ja, das geht sich hier. Hat da doch auch noch irgendwo 100, oder? Na, keine 100. Hey, wo haben da nur 100? Warum? Ah, nicht. Ah, warte mal, jetzt haben die noch. Ah, die haben nur 70. Da schau her. Die haben nur 70. Da haben 70 Dinger drin. Das Praktische ist, die müssen da her, weil sie das Zeug holen, und sie müssen da her, weil sie alles andere holen. Also ist das schon mal richtig gut. Okay. Die Frage ist, können wir das so da hinbauen lassen oder macht's vielleicht Sinn, wenn wir nur, entweder, also wenn wir nur einen Schlepperpfosten machen? Oder, oh, ich darf mal fast nur einen Schlepperpfosten machen, oder? Dass wir nur ein paar umschicken. Dann nehmen wir diesmal hoch priorisieren. Den wir vom Einser noch Plankenroute ummachen. Dass wir da ein paar Planken haben. Planken. Also ich bin mir immer noch nicht sicher, soll ich vielleicht mal doch die Musik rein tun? Warte mal. Ganz einen kurzen Moment. Un du jetzt mal da Timber un Soundtrack. Sin 11 Liedl eigentlich. 25, oh ja, alle 25 Minuten hast du alle Lieder durch. Crazy. Okay. Also, un da jetzt mal sagen, wenn jetzt da Ding is, dann lass mich das mal. Ja. Oh, ich hab fast kein Holzscheidl mehr. Das is natürlich doof. Da seh ich grad, mir können da noch en Teich, halt, Teich machen. Un da hab ich aa net gscheit gemacht. Aber hey, passt schon, gell? Okay. Diese Baustelle hat viel höhere Priorität, aber da fehlt uns noch a Plank. Planken. Weg damit. Brauch ich nimmer. So. Jetzt hammer soweit. Mir brauchen da Leit. Eins hat richtig viel Leit. 73 auf 5. Schau her. Wie hammer da jetzt? 12. Zwei noch. Die können meinetwegen aa net irgendwie Ding da, weil es wurscht is. Die müssen aa net maximale Ding haben da herum in dem Bezirk, weil die haben nur da, der Bezirk existiert nur, dass die diese Wand bauen. Diese und dann wandert dieser Bezirk da um. Oder da um. Ja. Und dann baut der bloß noch das da. Also von da um dann. Wenn's noch mal anderen, weil die haben ein bisschen so doof und schaffen es wahrscheinlich anders net. Da schau, oh, da schau her. Man merkt schon, dass die jetzt auf einmal richtig viel dran können, gell? Ja, man sagt ja. Das is halt aa immer so ein Problem. Da is halt schon schwierig. Aber ich sag mal, die ganzen Sachen, wo ich sag, überall, wo Leit durchgängen, die alle jetzt Biberstatue, instant. Wenn die da net vorbeigängen, gängen se da vorbei. Da kann man zum Beispiel nur sagen, so, ah ja, so, was noch Dekoration oder so. Wo gehn da noch her? Gängen se da aa noch vorbei. Dann hast du schon mal das Problem aa nimmer. Und sie haben da aa nochmal Tanks. Die müssen ja eigentlich überhaupt net weit gehen. Wenn sie so ein Mini-Essensding geben dazu, ein so ein Essensteil. Da wo du sagen kannst, da ist nur das eine Ding drin, dass man das also planen kann. Also, und du sandelst da oder was? Aha. Okay. Baustelle fehlen Materialien. Welche Baustelle? Warum fehlen da jetzt schon wieder Leit, Alter? Ey, wieso fehlen da so viel Leit? Ich versteh's net. Ich versteh's einfach net. Warum hat das so viel? Hä? Also ich check's jetzt dann langsam echt nimmer. Han die alle verdurscht? Sagt das vielleicht mal jemand oder so? Na, warum aa, gell? Oh, hey. Kastanien, wo is der Fünfer? Meine Fresse. So, und dann haben wir noch Jungtiere, wie schaut's da aus? Fünfer. Hä? Ah, da steht's eh. 29, 4, Alter, schau das mal an. Das versteh ich aber noch net. Das funktioniert aber aa net mit dem automatischen Hin und Her. Ja, e paar umschicke. Unglaublich, die Hälft Zeig nochmal belegt, Alter. Dass mir nur so viel Puffer haben. Das is ja unglaublich. Wie kann das sei, dass ma da so viel Ding hat? Geht ma da hin? Ja. Die kommen hin. Ei, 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 ei. Also das is ja schon wieder. Jetzt fallt mir aber grad auf, eigentlich hätt ma ja gleich da mache kenne. Dann hätt ma das alles gehabt. Aber jetzt is eh schon wurscht. Der Plan is ja eigentlich, also eigentlich hätt ich da her mache müssen. Oder da, dass ma da zu han. Dann hätt ma irgendwann da alles fluten kenne. Aber da müssen ma eh noch abbauen, also passt das schon. Dann passt das schon. So, wie schaut's jetzt mit dem Holz aus? Wo is jetzt das Problem? Ja, das is jetzt das Problem. Kastanien. Sieben Kastanien. Das sind einfach zu wenig. Mir haben wieder viel zu wenig, oder? Kann das sei? Wie schaut's mit dem Harz, mit dem Sirup aus? Oh, Sirup geht wieder auf. Da schau her. Wenigstens haben wir diesmal. Das haben wir anscheinend jetzt geregelt. Oh, jetzt hat schon so viel, dass es im Allgemeinen schon Minus macht. Nasses Fell is jetzt ein Problem. Essen is on point. 3500 Brote. Willst du mich jetzt verarschen? Wo hat denn bitte keine Brote? Brot. Aha. Das is lustig. Da, wo es produziert wird, is immer so viel. Jetzt müssen wir für jeden Dinger extra Verteilzentrum bauen, dass man das dann immer extra machen kann oder so. Oder sagt, du hast nur die zwei Sachen, du hast nur die paar Sachen. Weiß net. Geht's einfach überall schon das Zeug hitragen, Leidels, gell? Is jetzt net so, ihr habt's dort. Aha, so viel. Muss man dann direkt schauen, wie wir das da machen, gell? Ich bin auch schon kurz davor am Überlegen, ob man sagt, dass man da irgendwo dann eine Schleusen einbaut. Man sagt, man hat da Schleusen, dass man das Wasser umschleusen könnte, wenn man wollen will. Ach, scheiße, jetzt hätt ich's abreißen können, gell? Ah, unpraktisch. Ja, so Ecken kann man jetzt noch umbauen, wenn's wirklich war. Ja, das is jetzt die Frage, ne? Da haben wir nur drei. Kommt schon. 12 pro Ding, also 36. 36. Okay, ja, das. Also, wir haben jetzt Gott sei Dank wieder Holz, sag ich jetzt mal. Haben wir schon Sachen, jetzt so Zeiten gehabt, wo wir auch kein Holz gehabt haben. Was der denn? Jetzt is wieder nix, oder was? Sind sie. Das war mir schon. Ich glaub nicht, dass das da hilft, wenn da so dort steht. Aha. aha. Un mir sin vun do aus überall hikommen, gell? Ja. Also do, wo mir hikommen müssen. Kannt ma ja do langsam mal austauschen. Müsst ma ja die eibauen, gell? Ja, ja, ja. Entspannt eich mal e bissel. Schun schlimmere Sachen. Ja, mal ganz auf. Okay. Weil ich merk grad, ich hätt eigentlich auf 1,5 gesetzt. Drei. Die Kett desynchronisiert. So. Ja, das is jetzt auf das eine Mal so e bissel ganz viel verloren gegangen. Weg. Ah, scheiße, der is immer noch net fertig. Ey, was is denn los mit eich? Echt. Was labert ihr eigentlich für en Pfiffkas, Alter? Jetzt is blöd, dass ihr's als erscht macht. Ich bau eich das ab, das is mir scheißegal, gell? Ich sag's eich bloß mal. Wie sieht das Schlafbedürfnis aus? Keiner. Net da. Na. Schutz. Ja, do passen noch net alle rein. Also wenn's jetzt so net hinkommt, dann reiß ich das andere nochmal ab. Dann hat's wirklich wieder selber schuld. Also ich weiß net. Han die so blöd, deren die bloß so. Echt. Oh lol, das wird sogar in Kilo angezeigt, wie schwer die han. Okay. Nö, nö, nö. Okay. Unglaublich, ey. Aber sie haben das wenigstens schon angefangen, gell? Das war ja noch wichtig. Nö, gell? Fangen wir jetzt auf einmal das Laggen oder was? Was is denn jetzt auf einmal los, ey? Ah, ganz was Neues. Metallplattform. Hängebrücke. Hängebrücke. Von Kluft. Ja, wir haben halt keine so Kluft, weil wir jetzt auf so einer Karten spielen. Dann können wir sogar die da mal so ein bissel pausieren. Die drei zumindest, oder die sogar abreißen, aber weil müssen wir dann das da mal schicken. Da müssen wir dann einen Cut reinmachen. Dass ma des do mache kennen. Is der jetzt mol baut do, oder immer noch net? Mensch, Leit, der doch mol des. Is echt schon anschaff. Oh, des is eigentlich ganz lustig, weil's do relativ schnell geht. Sofern do Zeig alles do is. Crazy. So, un er baut jetzt. Genau. Ich weiß gar net, do müsst ma wahrscheinlich aa Treppen herbauen, weil des anders net geht. So, wie schaut's jetzt aus? Okay, des hammer, des hammer. Dann kenne ma jetzt den Weg do mol abreißen. Jo. Dann kommt do der nächste Teich her. Wenn ma des ham, dann, oh, do müssen ma des. Ei, ei, ei. Gut, dass ich des grad noch gemacht hab. Der do is wichtig. Der is wichtig, Leit. Der andere net so. Okay, okay. Der is fertig, der is fertig. Dann kommt do noch e Teich her. Ich weiß ja eh. Aber ihr kennt's ja do trotzdem arbeiten. Jetzt doch net so. Ich dät do gern im Wasser arbeiten un e bissel plantschen. Wenn's so alles hinkommen, is alles gut. Is halt die Frag, ob se des aa dären. Okay, wie schaut's do aus? Do hammer, do hammer. Okay. Dann. Also. Müssen ma jetzt mol ganz kurz, wo war jetzt des wieder? Wege war des, gell? Distriktzentrum. Hammer des, Lager, Holzlager. Des. Dann migrieren zu 17. Des. Des is dann des. Do kommt der Weg her. Speicherräum. Do kenne ma en Weg abreißen. Weg abreißen. Genau. Des wird jetzt alles do umgetragen. Den Weg kenne ma abreißen. Un do müssen ma jetzt warten, bis des leer is. Dann schauen ma dabei do mol. Wie schaut's jetzt do aus? Hat's des do mol weiter? Oder ob Habts da irgend anders Problem? Oh, ich glaab, da is alles überflutet. Da is schon offen. Mal da noch auf. Und dann mal ausnahmsweis da aufmachen. Hauptsach, das kann mal irgendwie ablaufen da herunten. Da aufmachen. Da wird aufgemacht. Dann kenne mer da auch wieder sauber werken, gell? Hey, Leidels. Dann. Hat die alle synchronisiert? Na, aber da. Dann nochmal auf oans. Da wollt ich übrigens auch schauen, gell? Okay. Schaut's da noch Holz aus? Da schaut auch noch 100. Okay, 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 okay. Da fehlt's jetzt halt, weil das Wasser jetzt langsam leer wird. Leidels. Wo fehlt's euch jetzt? Jetzt langsam schon mal wichtig, dass oans fertiggestellt wird. Hauptsach Getriebe haben wir, oder was? Vielleicht den Bullshit da zum Produzieren. Muss ich echt jetzt wieder alles anschalten? Sag ich, was dert's, oder wie? Mensch, ey. Brauchst einmal, brauchst Planken. Genau, so, das können wir abreißen. Dann machen wir dabei das andere. So. Leedeich. Erstmal das eine bauen und das nächste bauen und immer so weiter und weiter und weiter. Ja, da schau her. Oans nur, Leit. Fünf Scheidel braucht's noch. So. Jetzt inzwischen genug haben davon. Oh, schau her. Welch Wunder. So schaut das so weird aus einfach, ne? Weil das so lar eigentlich is. Wir richten uns ja da auch nicht nach der da. Also nach der. Da müssen wir uns natürlich auch auf das dann einrichten. Aber jetzt erstmal müssen wir alles fertig bauen. So, dann das. Und das, das können wir beide auf einmal machen. Seh ich grad. Die Schräg können wir ja auch bauen. Oh, das wird jetzt cool gleich. Müssen wir bloß noch da fertig kriegen, seh ich grad. Wenn wir das jetzt fertig haben, dann können wir da alles machen. Mega geil. Läuft da jetzt auch wieder Wasser, oder? Also gleich müsst jetzt eigentlich voll sein wieder. Zumindest so voll, wie wir's brauchen halt. Komm schon. Aha. Aha. Jetzt überleg, hab ich da noch irgendwas umgestellt? Ich glaub net, gell? Glaub net. Aber das merkst du wieder, das is wieder so ein Rattenschwanz, der wo sich hinterherzieht, weil man das net machen kann dann. Das is halt immer das Gleiche. So, die müssen wir jetzt bauen lassen. Die können wir dann wieder zusammenbauen. So. Das is schon crazy, ne? Wie viel das langsam wird. Bene. So. Wie schaut's eigentlich mit den Kastanien aus? Oh, 500 Kastanien, du schau her. Jetzt läuft's ja langsam, tät ich mal sagen. Aber die haben, glaub ich, kein Holz mehr, oder? Kann das sein? Die haben einfach kein Holz mehr jetzt. Sie kriegen ja nix, sie bringen ja nix um, gell? Jo. Die haben kein Holz mehr. Weil sie ja umbringen. So, zwei Wasser. Immer noch. Hä? Eins. Haben wir das vielleicht auf halb gehabt? Weiß grad nimmer. Kann auch sein. Weil da hab ich 0, 0. Kann gewesen sein, gell, dass ich da auf 0, auf 5 gehabt hab. Dass einfach wieder läuft. Okay. Da eigentlich los? Ah, da schwappt's immer drüber, gell? Da müsste man eigentlich neu anibauen, seh ich grad. Und ich seh grad, die könnten eigentlich auch Holz da aufbringen. Dann nehmen wir dies da weg. Ich glaub, dann kriegen wir da kein Holz mehr, ne? Ja. Genau. So, die zwei können wir jetzt wieder durchstarten lassen. Bam. Bam. Dann haben wir da wieder zwei auf. Aha. Okay. Da haben wir. So, da. Immer noch zwei Teiche platzieren. Und Pause, Pause. Perfekt. So, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da und wir sehen uns dann morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.